Ich sage euch, Schweizerdeutsch können ist so richtig geil. Ich meine, wir alle, die, die das Video jetzt verstehen, sind unter 0,01% von der ganzen Welt. Wenn das laut Google stimmt, können ja nur etwa zwischen 6 und 7 Millionen Leute Schweizerdeutsch. Letztens, ich sehe so vom Film Heidi so ein Edit und die ganzen Kommentare so: „Ich gehöre zu den 0,01%, die das verstehen. Jetzt bin ich richtig stolz darauf, Schweizer zu sein. Respektive, ich bin richtig stolz darauf, Schweizerdeutsch zu können.“ Ja, aber ehrlich, ab und zu habe ich so ein bisschen den Gedanken, es wäre schon auch geil, wenn ich eine andere Sprache könnte, wie zum Beispiel Französisch. Ich wünschte, ich müsste nicht immer Hand und Fuß brauchen, um mit denen zu reden in den anderen Teil von der Schweiz. Aber jetzt Hand aufs Herz, gibt es eine Sprache da draussen, die ihr unbedingt würdet wollen können? Und wenn ja, welche? Schreibt es mal in die Kommentare. Ich sage euch ehrlich, bei mir wäre es Spanisch. Nicht nur, weil meine Mami von Venezuela kommt und dort ja auch Spanisch gesprochen wird. Sondern allgemein, Bro, die Sprache ist riesig. Ich meine, ja gut, Englisch rettet mein Arsch, egal wo, egal wann. Aber ich habe jetzt gerade mal Englisch, Deutsch, Schweizerdeutsch und, wenn man will, ein bisschen gebrochen Spanisch, wo ich einfach verstehe, aber nicht kann reden. Aber es ist immer so geil, wenn du so mit Kollegen einfach in einer anderen Sprache kannst schnurren und die anderen verstehen das nicht. Nein, ich meine jetzt nicht die Sprache, die man erfunden hat in der Schule. So die Keimsprachen damals. Dann haben wir obwohl man nicht alles verstanden hat. Ah ja, genau, ja. Aber jetzt schreibt mal in den Kommentaren, was wäre eine Sprache, die ihr gerne würdet wollen können. Und danke wieder für all die ganzen Follows. Ihr seid und bleibt die Besten. Danke vielmals. Mua.